Er weiß noch gar nicht, was ich ihm heute alles klauen werde. Mist. Was hast du geklaut? Nein! Josef, du bist ja einfach ein Hi, ich bin Josef. Und ich wollte wissen, wie viel ich, der noch nie etwas geklaut hat, in einer Woche klauen kann. Willkommen in meinem neuen Studio. Was machst du hier, Josef? Was ich alles wo geklaut habe, wie viel die Dinge wert sind und ob ich jetzt vorbestraft bin, erfahrt ihr in diesem Video. Beraten wurde ich dabei von der Kanzlei Gansel, damit ich nicht im Mein erster Diebstahl war im Supermarkt. 2022 wurden im deutschen Einzelhandel Waren im Wert von 2,1 Milliarden Euro durch Kunden geklaut. Deutschlandweit wird in Berlin statistisch am meisten und in Bayern am wenigsten im Supermarkt geklaut. Aber auch die Mitarbeitenden selbst klauen nicht wenig. Ich habe mit einem gesprochen. Ich habe auch als Mitarbeiter geklaut. Zum Teil Einkaufswagen voll und alles Mögliche. Wir haben das immer Überstundenauszahlen genannt. Man hat sich dann mit einem Kollegen zusammen besprochen. Ey, sitzt du dann und dann an der Kasse? Und dann haben wir einen Einkaufswagen vollgepackt und dann wurden halt nur 1, 2 Artikel oder gar kein Artikel gescannt und dann ist man damit einfach rausgelaufen. Die Gründe für Diebstähle sind vielfältig. Es wird aktuell immer öfter aus Not heraus geklaut, manchmal aus Nervenkitzel und eher seltener aus Versehen. Mein erster Diebstahl ist aus Neugierde und ich begehe ihn mit einem Videobeweis und fast wäre hier das Video schon vorbei gewesen. Das liegt aber vor allem daran, wie auffällig ich mich anstelle. Aufgeregt, schwitzige Hände, Herzklopfen und dann habe ich mich auch noch selbst gefilmt. Ich glaube, viel auffälliger geht's kaum. Ich habe auch ein richtig schlechtes Gewissen jetzt im Nachhinein. Ich glaube, es war schon sehr auffällig. Das gekauft, das geklaut. Das war super unangenehm. Ich habe einen total nassen Nacken, mein ganzer Rücken ist nass geschwitzt und ich fühle mich auch richtig schlecht. Und trotzdem will ich mich steigern. Und das dauert nur ein paar Tage und ich klaue im großen Stil. Und dann geht es nicht mehr um Backkakao oder Kaugummis. Bevor wir jetzt zu schnell bei Autodiebstählen oder Steuerraub landen, was wäre eigentlich passiert, wenn ich mit dem Backkakao oder einer Packung Kaugummi erwischt worden wäre im Supermarkt? Wer eine fremde, bewegliche Sache einem anderen in der Absicht, sich den Gegenstand rechtswidrig anzueignen, wegnimmt, begeht gemäß Strafgesetzbuch einen Diebstahl. Grundsätzlich kann das je nach Fall mit bis zu 5 Jahren Freiheitsstrafe oder mit Geldstrafe geahndet werden. Wird eine Strafanzeige erstattet, so müssen die Strafverfolgungsbehörden auch ermitteln. Der Diebstahl geringwertiger Sachen wird jedoch nur auf Antrag verfolgt. Zum Beispiel kann ein solcher Antrag durch einen beklauten Supermarkt gestellt werden. Und die Grenze dieser sogenannten Geringwertigkeit liegt bei 50 €. Falls ihr euch übrigens mal gefragt habt, was im Supermarkt alles illegal ist, kann ich euch den Kanal der Gansel Rechtsanwälte empfehlen, die solche Fragen und auch ganz schön abgedrehte Situationen aus der Welt von Filmen rechtlich aufarbeiten. Welche Konsequenzen meine Handlungen in diesem Video für mich persönlich haben, erfahrt ihr später. Aber jetzt klaue ich erstmal auf der Arbeit. Und zwar bei einem meiner Auftraggeber als Filmregisseur beim WDR. Ein Diebstahl am Arbeitsplatz kann zu einer direkten Kündigung führen. Selbst ein kleiner Diebstahl wie Büroklammer oder Kugelschreiber reichen aus. Oder auch das Laden von Smartphones. Das ist nämlich Stromdiebstahl. Ich habe mich beim WDR für diese schöne Maustasse entschieden. Der zweite Diebstahl ist viel leichter, da ich in Ruhe abwarten kann, dass niemand in der Nähe ist und ich die Tasse entspannt in meinem Rucksack verschwinden lassen kann. Aber ist eine Tasse auf der Arbeit klauen schlimmer als Kaugummis oder Backkakao im Supermarkt? Hat man den Gegenstand einfach von irgendwo weggenommen, dann handelt es sich um Diebstahl. Wurde der Gegenstand einem angeboten, wie zum Beispiel eine Kaffeetasse, und der Täter hat sie einfach behalten, dann handelt es sich um Unterschlagung. Wer solche Dinge am Arbeitsplatz tut, kann mit einer sogenannten außerordentlichen Kündigung seines Arbeitgebers rechnen. Welchen Wert der gestohlene oder der unterschlagene Gegenstand hat, spielt oft keine entscheidende Rolle. Tatsächlich klauen viele Menschen am Arbeitsplatz aus psychologischen Gründen. Sie rechtfertigen es als eine Art gerechten Ausgleich für die Ungerechtigkeiten, die sie im Job erfahren. Ja, also ich arbeite in einem Betrieb, der keine Überstunden aufschreibt. So, es werden 8-Stunden-Schichten eingeteilt und man arbeitet 12, 13 Stunden zum Teil. Und dann zahlt man sich das so aus, weil der Arbeitgeber es nicht macht. Man spart sich Geld, das man sonst eigentlich hätte kriegen müssen von der Firma. Meine bisherigen Diebstähle belaufen sich darauf. Habt ihr eigentlich schon mal was geklaut? Ja. Natürlich. Schon häufiger, würde ich sagen. Vielleicht sollte ich mal bei Leuten mit teuren Kameras und Computern vorbeischauen. Zum Beispiel bei meinen Freunden Joscha und Marius in der Filmproduktion.
Bei der Supersteady-Filmproduktion lagert Technik im Wert von mehreren 100.000 Euro. Und genau da habe ich zugeschlagen und etwas sehr viel Teureres gestohlen. Dieser Hoodie ist übrigens nicht geklaut und es gibt ihn sogar zu kaufen. Und noch einiges mehr, schaut gerne mal vorbei. Eigentlich wollte ich eine Kamera, einen Laptop oder teure Kameraobjektive mitnehmen. Aber die beiden haben mich leider kaum aus den Augen gelassen. Daher war das ja eher eine Verzweiflungstat. Warenwert 89 Euro, allerdings ohne die Basisstation, also ohne die wertlos. Hier hat sich der Diebstahl aber eher nach einem Spaß angefühlt, weil ich ja auch wusste, dass keine reale Gefahr drohte. Eine sehr reale Gefahr drohte mir dann aber in einem der größten Elektronikmärkte Kölns. Aus juristischen Gründen muss ich euch sagen, dass ihr das, was jetzt folgt, auf keinen Fall nachmachen dürft, denn das ist vorsätzlicher Diebstahl im Elektronikmarkt. Okay, jetzt wird's ernst, weil hier so einige illegale Aktivitäten einfließen. Für diese Tat habe ich mich vorher mit einem Security-Mitarbeiter unterhalten, der mir dabei unabsichtlich ein paar Tipps gegeben hat, die ich dann ausnutzen konnte, die ich aus rechtlichen Gründen aber leider nicht nennen kann, da das sonst als Anstiftung zum Diebstahl gewertet werden könnte. Die Joy-Cons meiner Switch sind nach 4 Jahren hinüber, also gehe ich in den Elektronikmarkt meines Vertrauens und hole mir 2 neue Joy-Cons im Wert von 79,99 Euro. Dann muss ich ganz dringend auf Toilette. Als ich die Toilette verlasse, springt der Sicherheitsmelder an. Mein Herz bleibt stehen und ich denke mir das erste Mal, dass das wirklich keine besonders kluge Idee für ein Video ist. Ich sehe mich um, aber niemand interessiert sich für das Geräusch. Dann werde ich ein wenig ballastlos und der zweite Sicherheitsmelder reagiert nicht mehr und ich bin draußen. Nass geschwitzt. Mit Herzklopfen, aber irgendwie gut drauf. Ich glaube, weil ich es geschafft habe, nicht erwischt worden zu sein. Das war ein sehr komisches Hoch und hat sich auch seltsam angefühlt, das gut zu finden. Man weiß, dass man was Falsches tut, aber das Adrenalin und Dopamin im Körper machen einfach Spaß. Riskanten Spaß. Ich bekomme bei diesem Diebstahl das erste Mal einen Einblick in den Rausch, den Menschen haben, die aus Spaß klauen. Ich bin immer noch überrascht, dass ich nicht erwischt worden bin. Tatsächlich bleiben nach Hochrechnungen aber über 24 Millionen Diebstähle im Jahr unentdeckt. Aber dann habe ich jemanden bestohlen, den ihr alle kennt. Und das direkt 2-mal. Tomatolix. Was hast du geklaut? Ich habe Tomatolix sein NordVPN-Placement gestohlen, inklusive aller Schnittbilder und ihn durch mich ersetzt. Ja, verrückt. Also du hast anscheinend meine komplette NordVPN-Integration Wort für Wort übernommen. Ich habe sogar gesehen, du hast die gleichen Bildschirmaufnahmen genommen, weil an der Seite war Werbung abgeschnitten in der Font, die ich immer benutze. Also komplett übernommen. Ja, wer geistiges Eigentum entwendet und wiederverwendet, begeht keinen Diebstahl im klassischen Sinne, weil die fremde bewegliche Sache ist ja nicht gegeben. Ich habe einen Text und Ideen bei Tomatolix geklaut. Rein rechtlich ist es also kein Diebstahl. Deswegen habe ich ihm noch was anderes geklaut. Er weiß noch gar nicht, was ich ihm heute alles klauen werde. Als ich Tomatolix von meinem Diebstahl erzählt habe und ihn in seinem Büro besucht habe, landete versehentlich das hier in meiner Tasche. Also das ist auf jeden Fall der teuerste Diebstahl bis jetzt, mit Kamera und Objektiv zusammen. Und genau wie hier merke ich immer wieder, Klauen ist nichts für mich. Zwar finde ich es spannend herauszufinden, wie ich Joy-Cons aus dem Laden schmuggeln kann, ohne erwischt zu werden. Aber es ist dann eher wie ein Spaß beim Lösen eines Rätsels. Ich will diese Dinge gar nicht klauen. Der Nervenkitzel dabei ist für mich eher Stress. Und glücklicherweise bin ich in der tollen Lage, dass ich gar nicht klauen muss, um über die Runden zu kommen. Und trotzdem höre ich noch vor Ende der Woche mit diesem Experiment auf. Und das war nicht meine Entscheidung. Nein, ich bin krank geworden. Leider so richtig fies. Und ich konnte die letzten beiden Tage nicht mehr wirklich klauen. Aber bis dahin betrug der Warenwert ungefähr das hier. Und dann habe ich das alles auf eBay Kleinanzeigen verkauft. Ich bin super gespannt, wie meine Freunde reagieren, wenn sie dieses Video sehen. Um mich rechtlich abzusichern und euch auch die Wahrheit nicht vorzuenthalten, muss ich euch eins sagen. Ich habe alle Gegenstände wieder zurückgegeben. Im Supermarkt bin ich zum Beispiel direkt nach dem Diebstahl wieder rein. Entschuldigung, vergessen zu bezahlen. Im Elektronikmarkt habe ich die Joy-Cons sofort zurückgegeben und auch alles andere mit leichter Verspätung. Was hast du geklaut? Deine Kamera. Oh, danke schön. Das perfekte Verbrechen, keiner kommt uns auf die Spur. Keiner kommt uns auf die Spur. Es geht gerade noch so.